Das is a alter niederbayerischer Ausdruck für gschert daherreden, dreckert daherreden, grad rausreden. Also so, ja, für uns heißt das auch a bissel einfach sagen, was Sache is. Preise sind wie Hämorrhoiden, irgendwann kriegt's jeder Arsch. Grüß eich, Leit, kinnt's uns noch? Mir san wege eich heit do. Reden a bissel bleed daher, des macht Spaß und fallt net schwer. Wisst noch, was gestern war? Uns is aber seitdem klar, dass ma net weiß, was wirklich is. Und nix bleibt so, wie es is. Wir machen ja echte, unverfälschte bayerische Wirtshausmusik, wie se früher die Wirtshausmusikanten gemacht haben. Da ist alles dabei, also Stanzl, Landler, Polkas, Zwiefache. Übrigens alles selber geschrieben, also da schreibt der Walter, schreibt der Peter, schreibt und ich schreib. Und zum Teil ist natürlich boarisch, kritisch, satirisch, politisch, weil gelacht muss ja werden, auch wenn die Welt noch so schlecht ist. So wie's Gras steht im Sommer, is im Winter das Fuder und Madel werden wie d'Muder oder noch a größers Luder. Ich war lang in Griechenland als Straßenmusiker. Dann, wo ich zurückgekommen bin nach Minga, habe ich Reggae-Band aufgemacht, zusammen mit dem Walter Zinzi Miller. Da waren wir auch 10 Jahre beieinander. Und nach dem haben wir angefangen mit Sauglockenleiten. Seit 15 Jahren, ganz am Anfang schon dabei. Ich und der Peter, wir haben praktisch die Gruppe gegründet. Da waren noch zwei andere dabei, die mittlerweile nimmer da sind. Dafür haben wir jetzt einen neuen Quetscherer, der spielt Bass, manchmal besser. Ich bleib daheim. Manchmal is des wie verhext, du kummst net aus, auch wenn's gern möchst. Oftmals is es so verdraht, ich kann net tun, was ich gern tät. Is des Schicksal oder Pech? Is des wertvoll oder Blech? Bin ich gscheit oder bin ich bleed? Für was des gut is, weiß ma net. Des war jetzt einmal schön langsam, merkt ihr schon, wie's uns mitreißt, gell? Ich weiß net, also ich, wenn ich a Hand frei hätt, ich tät da direkt mitklatschen. Wie schaut's bei euch aus, dass wir vielleicht so was Ähnliches wie eine Stimmung sogar machen? Und die Luft verteilt sich auch besser. Das war doch was. Da bin ich mit 7, 8, 9 Jahren bin ich schon auf der Bühne, da haben wir auch die Hallertauer Lieder gespielt. Und das hat mir halt anscheinend so gefallen, dass ich das dann immer weitergemacht habe und immer weiter. Und dann irgendwann vor, ich glaub, vor 9 Jahren, 9, 10 Jahren, so was ist es her. Seitdem bin ich jetzt bei Sauglockenleiten und freue mich sakrisch und ich freue mich auf ganz, ganz, ganz viel noch mehr Auftritt. Ja, s Dirndl bringt en Buam heim, en Schwiegersohn, en neier. Is denn des a Gscheiter? Is a a echter Bayer? Mich tät er interessieren, ja, is der richtig stressfest? Des hammer glei, des kriegen mer glei, dann machen mer einen Stresstest. Also einer der Höhepunkte, wo wir gespielt haben, das war schon 2000. Da haben wir in München auf der Seebühne beim Singert's gespielt. Dann waren wir zum Beispiel bei der großen Isenthal-Demonstration, waren wir dabei, Gerhard Polt, Biermüssel blasen auch. Dann waren wir noch beim politischen Aschermittwoch der Kabarettisten im Gasteig. Ottfried Fischer, Konstantin Wecker, Sauglockenleiten. Halt ma zamm, halt ma zamm, weil mer alte Freund san. Ja, ich brauch die und Brauerei braucht so eine wie mich. Halt ma zamm, halt ma zamm, weil mer alte Freund san. Mir sitzen in einem Boot, mir bleiben beieinander bis zum Tod. Lieber Walter. Lieber Peter. Lieber Walter. Darfst du uns vielleicht ein August-Solo spielen? Lieber Peter, ich bin sehr froh, dass du mich da drauf ansprichst, weil ich habe tatsächlich etwas vorbereitet. Das freut mich sakrisch. Und das spiel ich jetzt. Eins, zwei, drei, vier. Jawohl, halt mer zamm, halt mer zamm, weil mer alte Frinterl san. Ja, die braucht Bier und Brauerei braucht so e Lieb wie mi. Halt mer zamm, halt mer zamm, weil mer alte Frinterl san. Wir sitzen in einem Boot, wir bleiben beieinander bis zum Tod. Ja, momentan spielen wir so 40, 50 Mal im Jahr. Wie gesagt, ganz verschiedene Sachen. Habt ihr ja schon mitgekriegt. Auf Festivals, auf Kleinkunstbühnen, auf Hochzeiten et cetera, et cetera. Wir haben aber noch jede Menge Kapazitäten frei nach oben. Oi, soll man alles verstehen? Oder wie, oder wer, oder was? Es muss ja immer weitergehen. Oder wie, oder wer, oder was? Die Großen machen, was sie wollen. Oder wie, oder wer, oder was? Und wir Deppen, wir sollen's zahlen. Oder wie, oder wer, oder was, oder was? Und wir Deppen, wir sollen's zahlen. Oder wie, oder wer, oder was? Siehst das, willst das, kaufst das, hast das, hast das kauft, dann brauchst das net. Siehst das, willst das, kaufst das, hast das, hast das kauft, dann brauchst das net. Weil das Musikspielen ist einfach so was Schönes und wir haben ja einen Auftrag, dass wir praktisch das in die Welt hinaustragen, die Hallertauer Musik, die bayerische Musik. Und es steht natürlich alles im Internet auf unserer Homepage www.sauglockenleiten.de. Da sind alle Konzerte drauf. Facebook sind wir natürlich vertreten, auf Twitter sind wir vertreten. Also braucht's bloß reinschauen und dann könnt's schauen, wo wir spielen. Und wir freuen uns natürlich, je mehr das kommen, umso lustiger wird's. Singt's mit! Einmal geht noch. Es dad uns sakrisch freuen, wenn wir uns jetzt bald einmal sehen.